So, grüezi und buongiorno miteinander. Ich bin der Gregory, euer Italienischlehrer. Kurze Vorstellungsrunde. Hallo, ja, also ich bin der Walter, 61 und pensioniertes Fischknusperli. Mein Hobby ist grundsätzlich mein Garten und ich hau es regelmäßig ins Tessin runter und würde mich dort einfach gerne ein bisschen besser können verständigen. Weil in der Regel hört es dann beim Ciao Bella schon bald mal auf. Gut, sali Walter. Hans-Jörg der Name, 57er Baujahr, Sternzeichen Knoblauchpress. Ich bin zu Bellinzona geboren und somit ja logischerweise halb ein Italiener schon. Nur bei der Sprache hapert es bei mir noch so ein bisschen, nicht wahr? Merci, Hans-Jörg. Wolfgang, 48, pensionierter Minigolflehrer und Sternzeichen Duftkerze. Und ich mache jetzt demnächst einen Sprachaufenthalt zu Ascona unten. Und da wäre ich froh, wenn zumindest Basics würden sitzen, oder? Also ein bisschen Italienisch kann ich ja schon. Ah, okay, schieß los. Una birra grande, por favore, also ein grosses Bier. Ho la diarrea, das heißt, ich habe Durst. Nicht ganz. Da haben wir noch einiges nachzuholen, Mann. Also da muss ich widersprechen. Nein, jetzt haben wir keine Zeit mehr. Das Video ist fertig.